Ey, yo, Mann, es wird Zeit, nach Hause zu gehen. Habe noch ein paar Geschäfte zu erledigen. In der Schweiz. Und vielleicht gehe ich noch nach Südamerika, Brasilien oder so. Auf Wiedersehen. Brrr, ist das kalt hier, Mann. Verdammt. Hey. Hey, kannst du mich holen beim Flughafen? Ich bin wieder da. Easy boy, ich komme. Merci, ciao. Nein, bis grad. Bring eine Jacke mit. Paco ist back. Und wie sind deine Ferien gewesen, Paco? Ja gut. Dies, das, Ananas. Ich Boy, ich hab schon lange nicht mehr einen geraucht, Bro. Mama, würde ich sagen. Hä? Das Willkommensgeschenk hier wieder an einen rauchen mit den Boys in der Hood. Ja, also gehen wir in die Stadt? Oder was meinst du? Ja, dann rauche ich, wenn du mir Auto fahren. Ja. Doch. Kannst fahren und. Ja, sicher, Alter. Ich mache das immer. Ich bin geboren zum Drauffahren. Oh fuck, mein Rucksack, warte schnell. Ey, crazy shit erlebt in der Ferien, Mann. Ja, glaube ich, ich bin der, Fuck, der ist auch Hast du noch mehr dabei? Oder? Nein, das ist alles, das ist alles. Er macht mal Sinnzeit, die Gasse ist verdammt kalt, Mann. Ich sollte noch Winterreifen montieren, Mann. Paco, gib mir schnell die Flasche mit der Pisse. Ja, hier, sofort. Fass, fass. Hö. Ja. So, da. Und fass den Deckel auch noch. Hö. Ich lade den Deckel drauf, Alter. Warte, warte. Ich komm schnell da ein bisschen Schneeball nehmen. Komm, mach Drive-By. Mach da ein bisschen Pisse, Mann. Kann ich bitte schreien? Sag, ey, da ist ein Schneeball mit Pisse, Mann. Ey, der Schneeball ist voll mit Pisse. Ja, sicher. Nicht mehr drauf. What's up, what's up? What's up, homeboy? Hey, what's up, man? What's up, what's up? Was läuft, Mann? Nicht, Mann, bitte. Hey, Bro, Mann, alles klar, man. Lange nicht mehr gesehen, Mann. Gell, Mann, das hier, Mann. Er sieht aus wie eine Bulle, ich schwöre. Luna. Ich habe auch schon genossen, wo ihr Ui, weg Mann. sind von CGF. Dort habe ich den größten Pimmel gehabt, jetzt sind wir wieder zurück, jetzt habe ich nicht mehr. Jetzt ist Paco wieder da mit dem 23 an den Kopf. Ja, ich weiß nicht. Wenn Joanna das Telefon abnimmt, Mann, und er mir das auftut dort, glaub mir, es wären ein paar Leute gekommen, Mann, und Joanna kommt mit ihrem fetten Arsch und dann tut sie ihren Arsch hin und her wackeln und dann siehst du. Smooth, Ass Mann, smooth. Teres, Mann. Ja, Mann. Sieht aus wie so ein Helm. Ja, ich gemeint, Coolio ist gestorben. Schau dir mal die Schuhe an, Mann. Was für Schuhe. Das ist so einer in der Schule, wo dann musst du befreundet sein. Wenn er ein Shooting macht, man, bist du safe. Du hast gerade gestunken machen dort, oder was? Ja, kommt mir schon ein bisschen strange vor, Mann. Hey, yo, was geht ab, Mann? Was poppin'? Not much. Wer bist du? Wer? Wer ich bin? Ja, Ja, kennen Cousin. wir uns, habe ich dich schon mal Was gesehen. Bist du neu oder was machst du? Was treibst du hier? Wieso hast du so eine Frisur, als wärst du Madonna? Ich bin einfach nur mal durchlaufen, ich bin ein bisschen am Gegend erkunden. So viele Fragen. Und deine Schuhe, Mann, bruh. Hell yeah. Ja, Bro, ich bin Look gerade at ein bisschen that. broke und so weiter und so fort. Okay. Alles klar. Also, ciao, ciao. Oh, hier ist wieder eine. Der Typ ist da, die Gangster sind da. Shit. Wir sind in der richtigen Position. Verwende. Du schau, dass Polen nicht kommt. Schnell, du kannst nicht in die Tür schauen.